Herzlich willkommen zum diesjährigen Jahresrückblick hier bei RetroCash. Über den Kanal, auf dem Kanal. Vorneweg natürlich ein riesiges Dankeschön an alle Kommentarschreiber, Like-Button-Drucker und Abonnenten. Auch vielen Dank an die Voldeboy für deinen Kommentar, habe ich ganz cool gefunden, aber du siehst, ich bin da auch erst im zweiten Jahr, wo ich ein bisschen regelmäßiger YouTube betreibe. Alles Gute auf deinem weiteren Weg und ich habe gesehen, du hast mich mit den Abonnenten mittlerweile wenn nicht sogar schon überholt, und ich mag dir da von Herzen gönnen, weil der Aufwand, den du betreibst, ist um einiges grösser wie das ein bisschen, was ich da mache. Trotzdem freut es mich, dass sich meine Abonnentenzahl im letzten Jahr verdoppelt hat, auch wenn die Abonnentenzahl immer noch ziemlich überschaubar ist. Freue mich trotzdem über jeden neuen Abonnent, der dazukommt, und jeden Kommentar und natürlich über jeden zusätzlichen Like, wo ein Video von mir überkommt. Kurzer Themenwechsel, auch dieses Jahr gibt es natürlich wieder einen Code von einer Nintendo eShop-Karte und der Code wird irgendwann im Verlauf von dieser Folge eingeblendet. Einfach, dass das auch noch erwähnt worden wäre. Und dann habe ich leider im letzten Jahr ein paar Urheberrechtsverletzungen gehabt. Ich werde ein paar Beispiele einblenden. Und meistens ist es wegen der Musik in den Spielen. Das ist jetzt gerade vor allem beim Gran Turismo, beim vorletzten Let's Play, den ich jetzt da ja noch gemacht habe, ein bisschen massiver gewesen. Ich habe euch einfach da einmal noch gezeigt haben, weil es kann natürlich durchaus sein, dass die Urheber den Werbungen vor die Videos anschalten, und ihr wisst, ich mache das Ganze als Hobby, nicht aus kommerziellen Gründen. Ich möchte kein Geld damit verdienen und einfach, dass ich da nochmal erwähnt hätte. Dann kommen wir zum eigentlichen Jahresrückblick. Gestartet haben wir das oder eben das letzte Jahr, je nachdem wie man das Video schaut, mit Super Mario 64, so wie es ein Otto-Normalverbraucher durchspielen. Und da habe ich bewusst so geschrieben, weil ich weiß, es gibt einen Haufen Spieler, die haben sich auf Speedrunnen spezialisiert, und ich gehöre sicher nicht dazu. Ich habe das Spiel wirklich schon ewig nicht mehr durchgespielt, aber ich wollte gleich einmal ein Let's Play dazu machen und schauen, wie das dann ankommt. Dann weitergemacht haben wir mit dem Mario Kart 64. Ich glaube, das ist gar nicht so schlecht angekommen. Und dann ist der Übergang eigentlich gar zu Pokémon Snap. Und ich glaube auch, das Pokémon Snap ist nicht allzu schlecht angekommen. Ich weiss, die Grafik und die Aufnahmequalität ist halt schon eher bescheiden, aber wie ich es immer sage in den Videos, ich spiele das Ganze wirklich ab der Originalkonsole, und ab der Originalkonsole eine schlaue Aufnahmevariante zu finden, ist halt auch heutzutage noch ziemlich schwierig. Dann ist es weitergegangen mit Mario Kart Double Dash, leider noch auf 100 Kubik. Wenn ihr das Ganze mal noch möchtet auf 150 Kubik sehen, dann lasst doch einfach einen Kommi da. Und dann ist es weitergegangen mit Mario Kart 8 Deluxe. Wie könnte es anders sein? Aber wie gesagt, Mario Kart Reihe ist eine von meinen liebsten Reihen, auch heute noch. Da könnt ihr euch auch in Zukunft gefasst machen. Das eine oder das andere Mario Kart wird mit Sicherheit noch kommen. Und dann sind wir zu Tony Hawk's Pro Skater 2, ist auch eine von meinen absoluten Lieblingsreihen aus meiner Kindheit. Darf ihr auch gerne einen Kommi da lassen, wenn ihr mal noch einen weiteren Teil möchtet sehen. Dann Gran Turismo ist, glaube ich, auch nicht allzu schlecht angekommen, aber der Aufwand, um die ganze Karre offscreen einmal noch ein bisschen aufmotzen, ich glaube, der ist mir fast ein bisschen zu gross für zukünftige Folgen. Ich glaube, es Gran Turismo 2, da könnte man vielleicht durchaus noch vorstellen, aber die weiteren Teile, die nachher gekommen sind, dort, ja, lasst euch überraschen. Ich denke eher weniger, aber da habe ich auch schon in einem Comic geschrieben, wo ich das nächste Let's Play dann dazu gemacht habe, und zwar das 1080 ist jetzt der Abschluss von dem Jahr. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen, auch wenn das letzte Jahr ziemlich Nintendo 64 und Mario Kart lastig war. Somit wären wir auch schon fast am Ende, bis auf die Frage der Fragen, wo mich natürlich immer beschäftigt. Was würde gern eher als nächstes Let's Play sehen auf dem Kanal? Wenn ihr einen Vorschlag habt, dann schreibt doch den gern in die Kommis. Sind aber bitte nicht enttäuscht, wenn es eine Weile gehen kann bis zur Umsetzung, oder wenn es dann halt unter Umständen gar nicht kommt, weil ich halt Konsolen oder Spiele nicht besitze, denn auch da könnte der Fall sein. Trotzdem wünsche ich euch einen wunderschönen Start ins neue Jahr 2020 und ich hoffe, man hört sich.